Präzision beim Bauen und Handwerken garantiert die Leichtmetallwasserwaage von WIRT. An der Unterseite verfügt die robuste Waage über eine V-Nut. So lässt sie sich auch an Kanten oder Rundungen präzise anlegen. Ein Magnet sorgt für extra starken Halt an Rohren, Profilen und Stahlbauteilen. Die 6-Strich-Libelle verfügt über 1- und 2%-Markierungen, optimal zum Ausmessen des Ablaufgefälles. Neben den beiden Libellen für die waagerechte und horizontale Messung bietet die Waage auch eine drehbare Winkellibelle zum Prüfen von Neigungen. Durch Druck von hinten lässt sie sich leicht verstellen. Egal ob Metall oder Bauhandwerk, mit der Leichtmetallwasserwaage von WIRT bleibt alles im Lot.